Hallo und herzlich willkommen bei Trobolo. Ich bin Kai und ich möchte euch heute das Trobolo Wandergo einmal vorstellen. Hier geht's lang. Das Trobolo Wandergo ist eine super kompakte, mobile Trocken-Trenntoilette und mit seinem Format passt es in die Staufächer der meisten Campervans und Wohnwagen. Und damit ist es ideal als Lösung für Camping, Freizeit, Outdoor-Abenteuer oder natürlich auch als Notlösung für zu Hause. Und wem der Begriff Trocken-Trenntoilette aktuell nichts sagt, kein Problem, den erklären wir nochmal. So ein Plumpsklo riecht nur deswegen so fürchterlich, weil die Feststoffe die ganze Zeit in Flüssigkeit gehalten werden. Wenn man das jetzt voneinander trennen würde, hätte man da schon sehr viel gewonnen. Ja, und genau das macht eine Trockentrenntoilette. Wir zeigen das mal hier an unserem Trobolo Wandergo. Durch den integrierten Trenneinsatz, durch den Separator hier, wird der Toilettengang ganz einfach aufgeteilt in einen flüssigen und einen festen Bereich. Das geht völlig natürlich. Ich brauche also meine Sitzposition oder Haltung überhaupt nicht zu verändern. So, und der große Vorteil daran ist, ich kann die Ausscheidung getrennt voneinander entsorgen. Hier vorne in dem Flüssigkeitsbehälter ist anschließend purer Urin und den kann ich guten Gewissens in jedes Rastplatz-WC dieser Welt kippen. Im Feststoffbehälter hingegen werden die Feststoffe gesammelt. Dieser ist durch ein Inlay, durch eine Tüte geschützt und diese kann ich wie ein Hundekotbeutel auch an jedem öffentlichen Mülleimer dieser Welt entsorgen. So, und damit habe ich quasi alles entleert und bin wieder bei voller Kapazität mit unserem Trobolo Wandergo. Es gibt aber ja auch noch das Wandergo Light und was da der Unterschied ist, das schauen wir uns mal eben an. Das Wandergo hat ein ganz besonderes Feature, nämlich trotz seiner kompakten Abmessung bietet es bei Bedarf eine Sitzhöhe wie beim WC zu Hause. So, und dafür entnehme ich es ganz einfach mit 2 Klicks hier unten aus der grauen Unterschale, setze es verschränkt wieder hier drauf und schon habe ich eine Sitzhöhe von 43,5 Zentimetern zu benutzen. Natürlich, klar, als Toilette, aber eben auch geschlossen als Hocker, als Sitz zu verwenden und das Ganze mit 150 Kilo belastbar. Wenn ich jetzt allerdings diese Sitzerhöhung nicht brauche, dann kann ich auch zum Trobolo Wandergo Light greifen. Das ist das Ganze eben ohne diese Unterschale, also das, was ich hier in der Hand halte. Wem das reicht, der spart an der Stelle 600 Gramm und ein paar Euros. Wie viel genau, das seht ihr natürlich bei uns im Shop. So, dann kommen wir mal zu den Gemeinsamkeiten der beiden Modelle. Wie zum Beispiel hier vorne die Füllstandanzeige. Da kann ich ganz bequem ablesen, wie voll der Flüssigkeitsbehälter ist und dann weiß ich, wann ich ihn entleeren muss. Ja, weitere Features, die beide gemeinsam haben, schauen wir uns jetzt an. Ich mache das Ganze hier mal auf. Wir nehmen den Separator hoch, der ist bei beiden Modellen auch absolut identisch und dann sehen wir hier etwas, das wir bei Trobolo entwickelt haben. Das Trobolo SafeShell-System. Das ist ein System aus einer Silikonmembran und einer Gummikupplung. Das Ganze sitzt zwischen dem Trenneinsatz und dem Flüssigkeitsbehälter. Ja, und das sorgt dafür, dass zwar Flüssigkeit in den Flüssigkeitsbehälter hineingelangen kann, Gerüche aber nicht wieder heraus. Ja, und das System ist bei unserem Trobolo Wandergo und Wandergo Light mit enthalten und das sorgt dafür, dass ihr eine mobile Trockentrenntoilette habt, ganz ohne Gerüche. Weitere Features sind zum Beispiel der Deckel, der richtig fest schließt und dabei einrastet. Der ist übrigens hier überall auch ausgeformt. Das heißt, ich kann das Wandergo auch in der Nasszelle stehen haben, darüber duschen oder ich kann es auch mal draußen im Regen vergessen. Da passiert überhaupt nichts. Kommen wir zum Thema Reinigung. Das ist ganz einfach hier bei dem Wandergo und dem Wandergo Light. Die sind aus mega robustem Polypropylen gefertigt und da kann ich eigentlich mit den handelsüblichen Reinigungsmitteln beigehen. Etwas vorsichtig muss ich sein bei unserem Spezialfeature, sprich dem SafeShell, denn da ist Silikon im Spiel und das möchte nicht so stark behandelt werden. Das gucken wir uns doch einmal an. Hier den SafeShell-Deckel mache ich einmal auf. Hier unten ist so eine dreiarmige Klammer, die entnehme ich einfach und dann kann ich hier die SafeShell-Membran herausholen. Hier wird sich im Laufe der Zeit ein bisschen Urinstein ansetzen. Ich persönlich mache das, dass ich es einmal die Woche unter fließend Wasser abspüle. Hier könnte man zum Beispiel, wenn man zu einem Reinigungsmittel greifen will, zum Beispiel verdünnte Zitronensäure verwenden oder auch verdünnten Essigreiniger. Das geht natürlich auch. SafeShell-Membran setze ich wieder ein. Theoretisch ist die übrigens auch ein Verschleißteil und aus dem Grund bieten wir diese rote Membran
und diese graue Kupplung als Set an, als Verschleißteil-Set. Und das Ganze könnt ihr für 9,90 € bei uns im Shop kaufen. Da kommt dann noch Porto dazu. Jetzt ist es so, dass ich das persönlich seit 2 Jahren nutze und bei mir ist es tatsächlich noch die erste Membran, die da verbaut ist. Aber gut zu wissen, dass man die nachkaufen kann und sowieso Ersatzteile gibt es ansonsten auch. Das Entleeren einer Trockentrenntoilette ist ganz einfach. Hier im Flüssigkeitsbehälter ist purer Urin und den kann ich guten Gewissens in jedes WC kippen. Muss ich aber gar nicht. Ich kann den auch der Natur zurückführen, indem ich zum Beispiel den Urin 1:8 mit Wasser mische und dann an die Pflanzen gebe. Ich zeige euch das jetzt hier mal, auch um zu zeigen, wie das geht mit dem Flüssigkeitsbehälter, denn um trotz der kompakten Abmessung des Wandergo die Füllmenge maximal zu haben, ist er halt auf der Oberseite relativ gerade. Wir haben so eine leichte Trichterform und ich zeige euch jetzt mal, wie man den am besten entleert. So, einfach das Safe Shell abschrauben und dann nehme ich hier den Henkel mit der einen Seite und greife mit der Hand unten drunter und dann drehe ich ihn einfach so über die Breitseite, bis er ganz genau auf dem Kopf steht. Halte ihn noch kurz. Und dann fließt alles raus. Er ist leer und ich kann wieder neu loslegen. Übrigens, Safe Shell ist nicht nur ein Geruchsstopp, sondern auch ein Ausschwappstopp. Das heißt, in eurem Wandergo, wenn hier Flüssigkeit drin ist und ihr fahrt um die Kurve, da kommt kein Urin oben raus. Allerdings ist Safe Shell jetzt nicht hermetisch dicht. Wenn ich das jetzt so habe und kopfüber halten würde, dann würden da schon Flüssigkeit austreten. Bei den Feststoffen hat man da 2 Möglichkeiten. Zum einen kann man natürlich das Inlay mit dem Inhalt direkt entsorgen, wie man es bei einem Hundekotbeutel macht. Man kann es aber auch im Wandergo belassen. Ja, dafür gibt man einfach nach dem großen Geschäft etwas Einstreu darüber. Einstreu, das ist zum Beispiel hier das von uns aus eigener Herstellung. Das sind Holzspäne, in diesem Fall 100% Kiefernholz. Ich halte das mal hier in die zweite Kamera. Und da würde man nach dem großen Geschäft so eine Handvoll, das ist in etwa ein Viertel-Liter, drüber geben. Sagen wir mal so, einfach hier hinten über die Feststoffe geben. Und dann sorgt das dafür, dass die Restfeuchtigkeit aufgenommen wird und somit eventuelle Restgerüche komplett verschwinden. Ja, das war's soweit mit der Vorstellung unseres Trobolo Wandergo und seiner Light-Variante. Ich sage Dankeschön fürs Zuhören. Wenn ihr noch Fragen habt, dann meldet euch gerne bei unserem Kundenservice ganz einfach via E-Mail, Telefon oder Chat. Alle Kontaktdaten findet ihr auf unserer Homepage www.trobolo.com. Und ich sage Dankeschön, bis bald und tschüss, euer Kai.